Wie cool, sag mal, ist heute der Tag der Geschenke? Das Knödi! Oh, super! Hast du geschafft, hier wieder hochzufliegen? Oh, Knödi, ich könnte dich rundknutschen. Super, super, super toll, mein Schatz. Ganz klasse, mein Großer. Dann geht's jetzt wieder voran, ja? Ja, meine süße Knödi-Maus, willst du jetzt auch noch hier rüberkommen, bisschen kuscheln? Oder erst mal genießen, dass du da wieder oben bist? Super, Knödi, super, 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 super. Ja, klasse, mein Schätzchen. Okay, entspann dich mal erst mal wieder, ne? Ja, war das tolle Anstrengung? Bin sehr stolz auf dich, mein Schatz. Sehr, sehr, sehr stolz. Das Geschenk geht noch weiter. Jetzt sitzt du auch noch auf meiner Schulter. Oh, Knödi, Knödi, Knödi. Fräuchchen platzt gleich das Herz vor Freude. Ja, meine Süßmaus. Und ist es noch nicht genug? Du willst noch weiter? Wo willst du denn jetzt hin? Gucke, ich hätte hier ein kleines Schüttelchen mit Körnchen. Willst du da was nehmen? Oder ist es jetzt zu aufregen? Kannst du jetzt selber noch gar nicht essen? Oh, Knödi-Pratzi-Bärchen. Kann ich heute eigentlich gar nicht arbeiten gehen. Möchte ich den ganzen Tag heute nur bei dir sein. Wo geht jetzt der Plan hin? Nein, diese Ecke möchtest du. Da ist ganz schön eng noch. Will vielleicht noch nicht so 100% landen können? Meine süße Knödi-Rübe. Kann ich denn jetzt nicht? Oh, zurückgeschafft, zurückgeschafft. Cool. Super, Knödi. Super, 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 super. Super ohne Ende. Krieg mich gar nicht mehr ein hier. Erwähnte ich schon, dass ich mich gar nicht einkriege, Knödi? Hatte ich das schon gesagt? Ich weiß es jetzt gar nicht mehr. Super, mein Sitter. Super, klasse. Knödi. Okay, mein Schätzchen. 11,90 dicke Kreuze heute im Kalender, okay? Hallo, er da, Knödi. Gucke, wo du bist. Voll schön, voll schön. Hat da jemand Nachholungsbedarf? Ja, heißt der Nachholbedarf? Nachholungsbedarf. Sagst du, Frauchen, das ist ein bisschen von der Rolle heute vor Freude. Wie? Toll, mein Schatz. Super, toll, toll, toll. Ja, bleib schön gerade. Alles gut. Super, mein Schatz. Ja, ich weiß. Vielen Dank.